Hast du noch ein Bierchen? Ja, ne? Und du hast gerade aufgemacht? Genau. Ja. Dann zünde ich auch mal. Sag Prost. Stößchen. Auf den Prost. Hals. Achso, Prost. Zum Wohl, gibt's noch was drin in der Hals. Genau. Ja, und damit herzlich willkommen zu einem weiteren Video auf meinem Kanal. Wenn das Video hier raus ist, habt ihr das Tourenvideo hierzu schon gesehen. Und ja, ich habe euch die Tage vorher auf Instagram gefragt, ob es Themen gibt, über die ich gerne mal sprechen sollte. Ihr habt ein paar Fragen gestellt und wir suchen uns jetzt aus dem ganzen Fragen-Sammelsurium mal 2, 3, 4 raus, je nachdem, wie lang es wird. Beantworten die so ein bisschen im Dialog und habe da nicht nur meine Meinung, sondern auch die vom Chris. Jo. Ja, ich fange mal mit der ersten an, von Seitam Aktiv. An der Stelle viele Grüße. Schutz vor wilden Tieren, insbesondere Wildschweinen. Also das wildeste Tier oder das gefährlichste Tier im Wald ist die Zecke. Das ist das Einzige, vor dem ich Respekt habe. Denn viele von euch kennen ja die Vanessa Blank und ihr habt gesehen, was so eine Borreliose für Auswirkungen haben kann. Deswegen nehme ich da dieses, wie heißt das, No-Bite auf die Kleidung. Damit bin ich jetzt dieses Jahr recht gut gefahren. Dieses Jahr relativ wenig Zecken. Die Jahre davor hatte ich glaube vor 2 Jahren hatte ich mal 13 im Jahr gehabt. Das war schon heftig. Tatsächlich toi toi toi, ohne Erkrankung. Ich schiebe die FSME-Impfung schon die ganze Zeit vor mir her. Werde ich jetzt aber mal demnächst angehen, damit ich diese Saison sicher bin. Ansonsten, also vor Wildschweinen schützt man sich nicht, sondern vor Wildschweinen geht man aus dem Weg, indem man quasi meiner Meinung nach Dickungen meidet, Rückzugsorte von Wildschweinen meidet, Das was Dickicht ist, Dickicht, Unterholz meidet und sich eben sein Lager nicht an so einem Blatt sucht, sondern dann lieber in einem offenen Wald. Und da kommt ein Wildschwein vielleicht auch mal nah ran, schnuppern. Hatte ich auch schon mal letztes Jahr auf einer Mikroabenteuer mit dem Schaki. Aber wenn die merken, dass man sie sieht, oder wenn dann die Wildschweine quasi unsere Augen sehen, nehmen sie uns als Prädatoren wahr und nehmen Reiß aus. Also deswegen. Wildere Tiere gibt es hier nicht. Also Kanada, klar, da sollte man sich natürlich gucken wegen Bären, aber das ist ein Thema, was hier auf dem Kanal nicht ganz passt, von dem her. Ich denke mal, das ist schon wichtig. Es gibt ja noch normale Hausmittel, wie man sich eigentlich für Zecken auch, dass man halt, wenn man hohe Stiefel anhat, auch im Sommer lange Socken, die ziemlich hoch gehen. Ich habe zum Beispiel meistens unten die Hosen entweder an Hosengummi drin oder habe die unten gesichert oder jetzt wie bei dem Wetter halt Gamaschen an, wo die Hose unten komplett zu ist. Dann kommen die Viecher auch nicht hoch, wobei jetzt bei dem Wetter ja natürlich die Zeckengefahr sowieso eher gegen Null geht. Und normalerweise auch die Schweine kommen, auch wenn du jetzt nicht zufälligerweise auf eine Bache triffst, die Frischlinge hat und du da nicht in die gleiche Richtung gehst, das heißt du gehst weg. Normalerweise kenne ich das eigentlich so, dass die Tiere dann auch ausweichen. Ja, Flucht, ja. Vor kurzem auf einem Neujahrsspaziergang mit meiner Frau sind wir halt auf einen Weg lang gegangen, den Komoot genannt hat. Der ging dann halt irgendwann ins Dickicht oder in eine leichte Dickung über. Wir haben noch kurz überlegt, ob wir umdrehen sollen, und in dem Moment haben wir dann auch schon die Wildschweine aufgeschreckt und die sind dann ungefähr 10, 12 Wildschweine vor uns 10 Meter direkt weggelaufen. Also die kommen nicht auf einen zu. Normalerweise, wenn sie sich eben nicht bedroht fühlen. Wie gesagt, es sei denn, du hast halt die Bache mit den Frischlingen. Der Darksider on Tour, viele Grüße, fragt, wie ich zum Auto-Hobby gekommen bin. Wäre doch mal interessant zu erfahren.
Dazu habe ich schon mal ausführlich Antwort gegeben in einem älteren Video. Das verlinke ich mal hier oben. Ich gucke mal, ob ich das rausfinde. Wie bist du dazu gekommen? Fing eigentlich an in der Jugend, weil meine Eltern oder mein Vater ziemlich viel im Wald unterwegs war. Da hatten wir noch Landwirtschaft vom Großvater her, auch eigene Wald. Und da waren wir eigentlich ziemlich viel spazieren, weil das Dorf, wo ich eigentlich herkomme, auch mitten im Wald liegt. Und das war auch immer für uns auf dem Spielplatz. Auch die ehemaligen Anlagen, was den Westwall angeht, das war immer so ein Erlebnisspielplatz für uns. Und ja, dann kam die Militärzeit, die lange Jahre beim Militär war. Und da hat sich das irgendwie verfestigt, weil ich das halt eigentlich sehr beruhigend finde, wenn du jetzt wirklich solche Situationen wie jetzt hast. Du sitzt hier zusammen am Feuer oder so, jetzt nicht gerade bei einer Übung. Aber das war immer für mich ein Rückzugsort und ein Ort zum Auftanken. Und irgendwann kam das Hobby wieder zurück. Ja. Und seitdem mache ich das, so wie ich gerade Zeit habe. Gut. Pass mal auf die nächsten Fragen. Versuchen wir ein bisschen kürzer zu beantworten. Vielleicht so mit einem Satz. Was kochst du draußen am liebsten? Fragt die Waldwanderin. Viele Grüße. Was Schnelles, wenn ich Hunger habe. Okay. Ein Lieblingsgericht habe ich auch nicht. Also ich lasse mir immer was Neues einfallen. Deswegen gibt es selten das Gleiche bei mir auf dem Kanal zu sehen. Ja, also meistens mal was anderes, aber oftmals was Gegrilltes. Genau, von der Waldwanderin kommen noch 2 weitere Fragen. Was sind deine Wunschwanderungen? Bei mir, ich glaube, die nächsten Jahre will ich mal gerne den Sahunsrücksteig komplett laufen und den Pfälzer Waldpfad, wenn ich das irgendwie hinbekomme. Das sind so die großen Fernwanderwege, die nahen Fernwanderwege, die nicht allzu lang sind, die ich in so einem 1 bis 2 Wochen Rahmen, denke ich mal, schaffen könnte. Ja. Bei dir? Irgendwann mal Schwarzwald. Also im Schwarzwald eine längere Tour, das wäre so was ich mir noch... Aber jetzt keine bestimmte oder so? Nee, einfach nur, weil im Schwarzwald waren wir früher immer Skifahren und so weiter. Okay. Und das wäre was, wo ich noch gerne machen würde. Also das mal ganz mal ohne Schnee. Martin McFly fragt, Lieblingssetup oder was gehört zum Standard, wo immer mit muss? Bei mir, Lieblingssetup, würde ich sagen, definitiv Hängematte mit dem Cumulus Underkilt, Cumulus Topquilt, richtig schön kuschelig. Darüber das Wingtap von Amazonas oder im Sommer auch das normale Adventure Tap, wenn es ein bisschen luftiger sein darf. Ja, das ist so mein Lieblingssetup. Da ich Bodenbrüter bin, ist das glaube ich immer das Gleiche. Und da ist Standard für mich immer die Elefantenhaut von der Bundeswehr. Gibt glaube ich nichts, was besser ist. Durch die Stabilität und die Bundeswehr-Isomatte, weil sie halt so vielseitig ist. Das setzen wir gerade drauf. Ja. Das ist eigentlich so, was mindestens immer dabei ist. Ja. Gut, so, jetzt kommen wir mal kurz ins Feuer und dann geht's weiter. Nächste Frage von Joshua the Scout. Störe ich das Wildökosystem, wenn ich im Wald schlafe? Ja, Punkt aus Ende. Ich gehöre normal nicht hier rein. Wobei man könnte jetzt natürlich sagen, der Mensch ist doch sowieso Teil des gesamten Ökosystems Erde. Und ja. Du wirst dich immer, also meiner Meinung nach, wirst du dich immer in einem Rückzugsgebiet von irgendeinem Wildtier bewegen. Und deswegen... Irgendein Reh gibt es sicher, dass heute Abend den Rauch hier riecht und deswegen vielleicht einen Bogen hier rum macht und sich vielleicht sonst sogar hier verzogen hätte. Ja. Keine Ahnung. Wir werden es nicht rausfinden, aber ich würde sagen, einfach, wir können mit Ja beantworten. Ja. Ob das jetzt gut oder schlecht ist, steht auf einem anderen Stern und das will ich nicht beantworten. Ja. Andi Lampion sagt oder fragt, dein absoluter Fehlkauf, das kleinste Item das kleinste Item im Rucksack. Absoluter Fehlkauf. Habe ich einen absoluten Fehlkauf? Nö. Selbst der 15 € Schlafsack aus dem Lidl
hat seinen Dienst getan und den nutze ich immer noch im Sommer. Der Lidl-Rucksack oder Aldi-Rucksack, den ich jahrelang hatte, den habe ich wieder sogar noch weiter verschenkt. Der ist noch hoffentlich gut in Gebrauch. Da sind natürlich irgendwann die Nähte aufgegangen, aber der hat locker 10, 20 Touren gehalten, was vollkommen in Ordnung ist. Richtig krassen Fehlgriff hatte ich in dem Sinne noch nicht. Du? Nee, ich nutze ja viel teilweise das Militärequipment, was ich habe. Aber teilweise auch Bestände aus anderen Sachen, wo ich halt die Erfahrung sowieso schon gesammelt habe. Das kleinste Item, was ich glaube ich drin habe, heute dürfte das kleinste Item entweder die kleinen Glasgläschen sein, wo ich die Gewürze drin habe, beziehungsweise der Schnapsbecher, den ich dabei habe, den du ausziehen kannst, die Ziehharmonika. Aber Fehlkauf, wobei ich sagen muss, bei dem großen Rucksack, den ich habe, wie gesagt, war ich, obwohl ich es vorher wusste, war ich enttäuscht, dass oben die Schneeschürze so ausgerissen ist an der einen Seite. Okay, das ist Fabrikationsfehler. Korrekt, ja. Bei der zweiten Version ist das auch gefixt worden, weil sich da einige beschwert haben auch. Aber richtiger Fehlkauf, würde ich jetzt sagen, nö. Kleinstes Item bei mir im Rucksack aktuell. Aber ich muss mal kurz hier gerade gucken gehen. Was hier rumliegt. Das Thermometer. Ja. Kleinstes Item, mein Outdoor-Thermometer, stimmt. Klein und sehr leicht, also viel kleiner geht's kaum noch. Danke für den Hinweis. Gut, schauen wir mal, was weitergeht. Deine 3 schönsten Touren jemals, fragt die liebe Magnolie im Wald. 2 der Touren sind die Alpentouren, die ich mit dem Schacki gemacht habe. Und der Tom war noch einmal dabei. Und eine weitere Tour ist definitiv der Centennial, also die schönste Tour meiner Meinung nach. Die habe ich 2019 gemacht, auf unserem USA-Kanada-Trip, wo wir auf dem Centennial Ridges Trail waren. Das ist einfach herrliche Natur, Wildnis, geile Aussichten, Seen, Felsen, traumhafte Wanderwege. Das ist für mich absolutes Highlight gewesen und ich war nicht das letzte Mal in Kanada, wie heißt der Nationalpark noch? Ich blende es euch unten ein, ich komme gerade nicht drauf. Ja. Deine? Wo ich sagen muss, eine schöne Tour war beim Militär, unten in der Nähe von Ingolstadt, beziehungsweise eine in München. Die waren wirklich schön, alleine von der Landschaft her, ja. Und eine Durchschlageübung. Hört sich zwar schlimm an, war auch dementsprechend, aber es war trotzdem irgendwo vom Erfahrungswert her und auch von der Landschaft her, es war eine super Erfahrung, es war wirklich schön. Und die andere Tour, die ich eigentlich immer wieder toll finde, ist eine jährlich wiederkehrende Tour, die wir eigentlich zwischen Weihnachten und Neujahr machen, die es schon seit Jahrzehnten gibt, wo ich auch mal ein Video drüber gemacht habe, wo wir immer zwischen Frankreich, Deutschland, Frankreich, Deutschland eine Wanderung machen, morgens schon mit einem Glühwein-Stopp am Morgen, mit einer tollen Mittagsverpflegung und auch mit einem schönen Rückweg. Ist fast immer der gleiche Weg, aber es ist halt jedes Jahr immer super. Es sind immer wieder neue Leute dabei und es ist halt eine Tradition, die seit Jahrzehnten herrscht. Und das ist halt etwas, was nicht nur das Gemüt pflegt, sondern auch das Herz und die Seele erwärmt. Und das ist halt etwas, was ich halt wirklich toll finde. Und die Plätzchen und der Käse von meinem Onkel. Ja, darum soll es ja auch gehen. Frage von Sascha von Wildtext TV kann wahrscheinlich nur ich beantworten. Wobei, du vielleicht auch. Hast du schon mal negative Erfahrungen mit oder auf Trekkingplätzen gemacht? Ich glaube, du warst ja nur einmal mit auf dem Trekkingplatz. Da war ich sogar mit dir, ja. Ja, letztes Jahr der Jahresabschluss auf der Kalmit. Negative Erfahrungen. Also,
die negativste Erfahrung war, dass ich benutzte Damenhygieneartikel gefunden habe, die waren leider nicht mit nach Hause genommen, wie es sich eigentlich gehört, sondern sie waren neben den Toiletten steht immer so ein Eimer mit so Rindenmulchstreu, das man da reinstellt, reinwirft in diese Komposttoiletten. Und die Dame hat halt leider dort in diesen Eimer entsorgt, was einfach ekelhaft war. Für uns oder für alle anderen, die da kommen. Klar ist es natürlich auch sicherlich nicht angenehm, sowas mit nach Hause zu nehmen. Aber dann muss ich mir einfach einen Ziploc-Beutel mit haben, wenn ich weiß, okay, ich habe jetzt gerade meine Tage und dann nehme ich es halt mit nach Hause oder werfe es in den nächsten Mülleimer dann rein und dann ist es sicher im Rucksack oder mache sogar 2 Tüten rundherum, dann ist das alles safe. Aber so haben halt wir diese schlechte Erfahrung gemacht. Wir haben das Teil halt mit dem Stock dann geholt, dann im Feuer verbrannt und dann war da alles wieder tippitoppi. Die Nachfolgenden hatten dann kein Problem damit. Aber ansonsten nur positive Erfahrungen auf den Treckenplätzen gemacht. Also ich fand das, wie gesagt, es war ja mein erstes Mal mit Matthias auf dem Trekkingplatz. Die erste Übernachtung mit mir, nicht das erste Mal mit mir. Genau. Und ich muss sagen, ich fand das sehr angenehm. Grüße. Und das war noch ein markantes Wetter. das war natürlich eine andere Erfahrung, aber so vom Platz her, vom Anliegen her, auch vom Komposttoilette ist eine tolle Sache. Und wenn man aber halt solche Materialien, die halt wirklich dementsprechend nicht kompostierbar sind und die auch nicht vergehen, nicht mit nach Hause nimmt, das ist natürlich schlecht. Das ist wie wenn ich meinen Plastikmüll oder meine Kronkorken irgendwie pfeffer. Genau. Das ist halt dämlich. Die Tour mit Chris verlinke ich euch mal hier oben. Der Pilz CH fragt, Angst im dunklen Wald oder erwischt zu werden. Angst erwischt zu werden habe ich persönlich keine mehr. Wenn der Jäger halt denn da steht, dann steht er halt da, dann ist das halt so, dann muss man mit der Situation klarkommen. Ich versuche dem Ganzen natürlich immer aus dem Weg zu gehen, indem man sich quasi ja natürlich nicht so ein bisschen gedeckt verhält. Ja. Halt jetzt mit groß rumkrölen. Klar, am Feuer ist natürlich auch über weite Distanzen zu riechen, je nachdem wie da drin steht. Ja. Angst im Dunkeln? Nö. Die erste Nacht draußen war mulmig, definitiv. Die erste Nacht draußen alleine war sehr mulmig, weil man halt sehr viele Geräusche hat, die man nicht kennt. Das ist aber ganz normal. Das ist, glaube ich, wenn du das erste Mal in einer neuen Wohnung schläfst, ist das genau das gleiche Gefühl. Das ist einfach eine unbekannte Gegend, und dann die erste Nacht schläft man nicht ruhig. Also wenn ich überlege, wie oft dass ich schon irgendwo im Wald geschlafen habe, muss ich sagen, es ist auch in der Wohnung, was Matthias gerade angesprochen hat, dass es immer wieder kann eine Phase im Leben kommen, wo man vielleicht nicht so entspannt ist, wo es einem nicht so gut geht und wo man das vielleicht auch anders wahrnimmt, wo man früher eigentlich entspannt war und dann doch wieder so ein bisschen verspannt ist. So ist es mir jedenfalls gegangen. Und wenn ich das weiß, dann versuche ich dann einen guten Freund zu finden, der mit mir eine Tour macht, dann bin ich nicht alleine, das ist schon mal ein großes Plus. Und in der eigenen Wohnung ist mir das auch schon passiert. Aber da gibt es halt dann irgendwie, was weiß ich, da schließe ich die Tür ab, schlafe neben der Waffenkammer oder so. Und dann geht das. Der Bascht schreibt, Koch-Setups wäre ganz cool. Also, dass wir uns darüber unterhalten. Koch-Setups, nutze ich viele verschiedene. Ein Lieblings-Setup habe ich nicht. Ich probiere da mal viel Neues aus. Heute auch wieder einen neuen Kocher dabei. Oftmals auch auf dem Lagerfeuer. Also ich habe auch immer... Vielleicht mache ich mal ein separates Video, wo ich mal so die kompletten Setups vorstelle, die ich so habe. Wird aber lang. Ja, abendfüllendes Programm. Wenn ihr es wollt, dann lasst auf jeden Fall mal einen Daumen hoch da. Und schreibt es entsprechend in die Kommentare. Dann mache ich mir vielleicht mal die Mühe. Und vielleicht mache ich es mal in einem Livestream. Ich wäre das, ich glaube, sowas, was man nochmal in einem Livestream machen könnte. Einfach mal die ganzen Setups durchgehen. Ja. Ich glaube, das beste Setup, was man haben kann, ist ein Topf, eine Pfanne und ein Lagerfeuer.
Das stimmt. Und wenn man dann Eins es machen. irgendwann hinbekommt, dass es brennt, Wenn man eins machen kann und darf. ja, wie auch immer, ist das, glaube ich, das beste Setup, weil es frisst ja keine Ressourcen weg, sprich Esbitwürfel oder Spiritus oder Brennpaste oder sowas, sondern es ist eine Ressource, die dir mehrere Möglichkeiten bietet, trocknet deine Kleider, macht warm, ist auch ein schönes Gefühl für die Seele und zusätzlich kannst du halt auch dein Wasser erwärmen und dein Essen kochen. Ne? Gut, ich würde sagen, die Zeit schreitet langsam voran. Wir müssen jetzt noch ein bisschen Gas geben. Das heißt, jetzt kommen noch mal ein paar Fragen. Das werden wir versuchen auch noch mal ein bisschen kürzer zu halten. YouTube, der Clemi schreibt Waldsterben, Fragezeichen. Kann ich nichts zu sagen. Sorry, bin ich raus. Okay, wir sind beide keine Waldökologen. Pläne für 2021 fragt Outdoor-Delinquenz. Also bis aufs Bushcraft Rock 2021 mit den üblichen Verdächtigen steht noch nicht sonderlich viel fest. Ich plane das meistens immer nur wochenweise. Wird sicherlich noch mal die ein oder andere Tour mit Atze, mit Ziggy geben. Zum Howie fahre ich sicherlich auch noch mal. Ob es eine Outdoor-Messe gibt, weiß ich nicht, aber was Größeres ist jetzt erstmal noch nicht geplant. Bei dir? Ja, die Outdoor-Messe könnt ihr bei Howie machen, der hat ja jetzt das Lager erweitert. Ja, stimmt, ja. Die Bethlehem-Hütte. Bei mir ist, je nachdem, wenn ich mal Zeit habe und wenn ich das Glück habe, dass Matthias mal Zeit hat oder so, dann ja, aber ich muss das halt immer privat meistens umstecken. Der Outdoor Ninja sagt, wir sollten uns über Koks und Nutten unterhalten. Ja, das Koks ist uns ins Feuer gefallen, die Nutten wollten hier nicht in den dunklen Wald fahren. Mit den Schuhen. BCB Bushcraft Birkenau fragt, gibt es im Saarland auch so gute Spots wie im Pfälzerwald? Also im Saarland ist der Wald nicht so, ja, es sind keine so großen Waldgebiete wie hier in der Pfalz. Es gibt sicherlich Spots. Mit dem Philipp war ich ja vor Weihnachten an einem schönen Felsen im Saarland. Auch in der Saarschleife haben wir schon in dem einen oder anderen Spot mal übernachtet. Die guten Spots muss man wahrscheinlich ein bisschen besser suchen. Saarland ist von der Wegedichte her extrem stark durchzogen. Das heißt, ich habe tatsächlich immer die komplette Saarlandkarte geguckt. Ich komme relativ selten weiter als 150 bis 200 Meter von einem Waldweg weg. Das ist einfach so. Mhm. Und dann gibt es halt auch keine selten solche Überhänge wie hier, wo man sich dann mal drunter verziehen kann. Aber ich denke, gut bei der Nähe zwischen hier und zwischen der Pfalz, vor allen Dingen hier im Pfälzerwald und Frankreich. Ja, ich habe halt eine Stunde jetzt hierher, dann das passt für mich. Wild and Free Saarland fragt, ab wann ist man Buschklemper? Wenn man den Kanal Buschklemper hat. An der Stelle viele Grüße. Damit beantwortet. Der Marco Lorschetter fragt, wie mein erster Overnighter alleine im Wald war. Dazu gibt es eine zweiteilige Videoreihe, da habe ich das Ganze dokumentiert. Könnt ihr mal reinschauen, verlinke ich oben und in der Beschreibung. Wie war deiner? Oder? Ich muss Militär fragen. Erst alleine. Achso, erster alleine. Ja. War tatsächlich, hört sich jetzt komisch an, war auch beim Militär eine Durchschlageübung, wo wir uns einzeln unterziehen mussten und das war schon was anderes, weil du hast die anderen halt nicht in Zugriffsnähe. Also das heißt dass der Abstand zwischen uns, du weißt, du hast einen festen zentralen Platz und du liegst vielleicht 50 Meter auseinander, war halt nicht gegeben und das war dann doch schon, obwohl ich eigentlich aus dem Wald komme, war es schon ein bisschen komisch. Okay. Okay, gut. Und dann haben wir die letzte Frage von unterwegs mit Sebastian. Er fragt, was ist für dich Buschkraft und wie stehst du zu Gear-Influencern? Gear-Influencer, hallo, hier bin ich. Kaufte diesen Kocher. Tolle Jacke. Oh, die ist super. Die Jacke verlinke ich euch vor unten. Ja, ich bin Gear-Influencer. Kann man den Begriff mögen oder nicht. Ich nutze nur mal Gear. Ich bekomme Gear gestellt zum Testen. Die stelle ich vor. In dem Moment bin ich, ob ich es will oder nicht, ein Influencer. Ob ich ein guter oder schlechter bin, das entscheidet ihr. Ich finde allerdings da nichts Verwerfliches dran. Ich sage immer meine Meinung zu dem Zeug, was ich habe. Und wenn ich da einen negativen Punkt dran habe, dann sage ich es auch. Und wenn mir was mal gar nicht gefällt, dann schreibe ich dem Hersteller auch, sorry, das ist nichts. Ich stelle es leider nicht vor. Du kannst es gerne wieder haben, wenn du den Rückversand bezahlst.
Was für mich dann Bushcraft ist, ja, das sprengt glaube ich jetzt auf den Rahmen hier. Dann würde ich jetzt hier wieder 10, 20 Minuten diskutieren. Die Frage hebe ich mal für die nächste Tour auf. Wie stehst du zu Bier-Influencern? Kaufst du diese Jacke? Diese Jacke ist Die habe ich schon, aber in grün. Ah, die habe ich schon. Nee, ich kaufe, wenn ich was wirklich Tolles sehe, was ich noch nicht habe, kaufe ich das. Im Normalfall bin ich eher so der Schwabe. Das heißt, wenn ich was besitze, brauche ich das auch und nutze, was ich habe. Aber ich bin jetzt nicht derjenige, der sagt, oh, ich habe einen Koffer, ich brauche noch einen Koffer, ich brauche mir, glaube ich, noch einen dritten Koffer. Mache ich jetzt nicht. Ich hadere schon die ganze Zeit mit mir, weil ich mir unbedingt eigentlich noch eine von Vixada wollte ich mir eine schöne Buschbox kaufen. Da hadere ich die ganze Zeit schon drüber, weil so ein Vergaser, so ein Verbrenner kannst du dir auch schön aus einer Dose bauen. Aber der Unterschied ist halt, das Teil kannst du zusammenfalten, nimmt keinen Platz weg, wiegt nichts. Und die Dose, die muss ich halt erstmal füllen. Ja. Das sind so Sachen, wo ich dann mit mir hadere, wo ich dann aber immer sage, ich sitze lieber mit Matthias am Feuer, im Schönen, wie dass ich mir irgendwo eine Buchsbox hinstelle. Genau, der Matthias, der Key-Influencer, der bringt das ganze Zeug bei. Und genau, der muss das dann auch tragen. Genau. Ja, damit sind wir mit den Fragen, mit den Themen durch. Ich hoffe, es war ein bisschen interessant für euch. Denn ja, würden wir uns beide über einen Daumen nach oben freuen. Lasst doch gerne einen Kommentar da, wenn ihr mit der einen oder anderen Meinung nicht mit uns übereinstimmt. Lasst uns da ein bisschen auch gerne kritisch mal in den Kommentaren diskutieren. Ja, und dann würde ich sagen, wir genießen weiterhin den schönen Abend hier. Gucken, dass das Feuer noch ein bisschen brennt und gleich gibt es mal ein Abendessen. Oh ja. Ja, und ja. In dem Sinne, danke fürs Zuschauen. Macht's gut, bis bald und ciao. Prost. Prost, mein Freund. So, wunderbar.